Einige religiöse und soziale Anordnungen zu Beginn der Medina-Zeit. Die Pflichtgebete waren in der Nacht des Miradsch noch vor der Auswanderung zur Pflicht geworden. Das Freitagsgebet hingegen wurde während der Auswanderung zur Pflicht. Das Fasten im Ramadan-Monat wurde im zweiten Jahr der Auswanderung zur Pflicht erklärt. 1 oder 2 Tage vor dem Ramadan-Fest desselben Jahres kündigte der ehrenwerte Prophet die Bestimmungen über die Sadaqa Fitr an. Mit Beginn des Monats Schawwal leitete unser Prophet sallallahu alaihi wasallam das Ramadan-Festgebet an. Am 10. Tag des Monats Sulhidschah leitete er das Opfergebet an. Während im Masjid an-Nabawi die 5-mal täglichen und die Freitagsgebete verrichtet wurden, wurden Festtagsgebete in einem offenen Bereich, der Musalla genannt wurde, verrichtet. Denn dem ehrenwerten Propheten war es wichtig, dass auch Frauen und Kinder an diesen Gebeten teilnehmen und so alle Muslime gemeinsam die Freude der Feiertage genießen. Aus diesem Grund waren die Festtagsgebete immer überfüllt. Im zweiten Jahr der Auswanderung wurde für Muslime das Entrichten des Zakka zur Pflicht. Im ersten oder zweiten Jahr der Auswanderung wurde der Adhan als Gebetsruf bestimmt. Obwohl das rituelle Gebet während der Mekka-Zeit nur Pflicht wurde, wurde bis zur Auswanderung nach Medina keine Lösung für die Ankündigung der Gebetszeiten gefunden. Die Atmosphäre in Mekka war dafür sowieso nicht geeignet. In der Medina-Ära versammelten sich die Muslime zunächst und warteten gemeinsam auf die kommende Gebetszeit. Eine Zeit lang wurde in den Straßen laut As-Salah, As-Salah gerufen. Es war jedoch eine effektivere Methode erforderlich, um die eingetroffenen Gebetszeiten anzukündigen. Um zum Gebet aufzurufen, wurden einige Ideen hervorgebracht, wie ein Feuer anzuzünden oder eine Glocke zu läuten. Allerdings fand keiner von ihnen Anklang. In der Zwischenzeit wurde der Inhalt des Adhans einigen Gefährten wie Abdullah Said Salaba im Traum gelehrt, wonach sie am nächsten Tag zu unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und davon berichteten. Der ehrenwerte Prophet sagte, dies ist ein wahrhaftiger Traum und lehrte Bilal Habidji die Worte des Adhans. Bilal-i-Habidji stieg daraufhin auf das Dach eines Hauses, das den Söhnen des Nadschas gehörte, und rief zum ersten Mal den Adhan für das Morgengebet aus. Später wurde auf der Rückseite der Masjid an-Nabawi ein besonderer Ort errichtet, um den Adhan auszurufen. Seit diesem ersten Aufruf zum Gebet wird der Adhan 5-mal täglich an allen Orten ausgerufen, an denen Muslime leben. Der Adhan, der die Muslime überall auf der Erde und jeden Tag zum Gebet aufruft, ist das gemeinsame Symbol der Muslime, unabhängig von ihrer Sprache und ihrem Status. Die Worte des Adhan sind wie folgt: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammada Rasulallah. Ashhadu anna Muhammada Rasulallah. Hayya ala Salah, Hayya ala Salah, Hayya ala Falah, Hayya ala Falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Für den Adhan zum Morgengebet wird nach Hayya ala Falah der Zusatz As-Salatu Hayrun Mininaven. Das Gebet ist gesegneter als der Schlaf hinzugefügt. Die Bedeutung der Sätze des Adhan ist folgendermaßen: Allah ist am größten, Allah ist am größten. Allah ist am größten, Allah ist am größten. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Ich bezeuge, dass Mohammed der Gesandte Allahs ist. Ich bezeuge, dass Mohammed der Gesandte Allahs ist. Eilt zum Gebet, eilt zum Gebet. Eilt zur Erlösung, eilt zur Erlösung. Allah ist am größten, Allah ist am größten. Es gibt keinen Gott außer Allah. Seit Hunderten von Jahren hat der Adhan, der sich von Tausenden von verschiedenen Minaretten aus erhebt, eine besondere Bedeutung in der Alltagskultur muslimischer Gesellschaften. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam ließ die erste Volkszählung der Muslime in Medina durchführen. Die Zahl, die in dieser Volkszählung festgestellten Muslime, betrug
1500. Der ehrenwerte Prophet bestimmte die Grenzen der Stadt Medina und erklärte diesen Ort zum Harem, so wie Mekka ein Harem war. So war nun auch Medina ein Haremgebiet, wo die Sicherheit bezüglich des Lebens und des Eigentums als unantastbar galt. Blutvergießen war hier verboten. So wurden sowohl die Städte Mekka als auch Medina zu Haramaien genannt. Die mekkanischen Einwanderer, die den internationalen Handel sehr gut beherrschten, verspürten sofort die Notwendigkeit eines Basars und eines Marktplatzes in Medina. Als der ehrenwerte Prophet einen muslimischen Marktplatz neben den Kainugar-Basar errichten wollte, fühlten sich die Juden davon bedroht. Daraufhin bestimmte der Prophet sallallahu alaihi wasallam für den Marktplatz einen Ort in Medina und die Muslime konnten dort bequem einkaufen. Für den muslimischen Friedhof wurde der Ort Dschanitu in der Nähe des Masjid an-Nabawi bestimmt.